Attila und Genghis Khan, Saddam Hussein und ich, der Brain, wir teilen eine starke Neigung. Weltherrschaft ist unsere Überzeugung. Eure Thronbesteigung wird begrüßt mit Falksverbeugung. Das ist ein Geschenk für den, der sonst schon alles hat. Kleiner Militärpatsch! Und das Palat... Hast du etwas Zeit für mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Lufthalons. Auf ihrem Weg zum Horizont, denkst du vielleicht grad an mich? Dann singe ich ein Lied für dich von 99 Lufthalons. Und dass sowas von sowas kommt. Das ist ein Lied für dich von 99 Lufthalons. 99 Lufthalons. 99 Lufthalons. Alarm zu geben, wenn's so wär. Dabei waren dort am Horizont. 99 Lufthalons. 99 Düsenflieger, jeder war ein großer Krieger, hielten sich für Käpt'n Kerl. Es gab ein großes Feuerwerk. Die Nachbarn haben nichts geraubt und fühlten sich gleich angemacht. Dabei schoss man am Horizont auf 99 Lufthalons. 1. 4. Foss von 90 Lufthalons. 1. 5. 2. 2. 3. 99 Kriegsminister, streichelten Benzinkanister, hielten sich für schlaue Leute, Witter hatten schon fette Beute, riefen Krieg und Wolkenmacht. Man hätte das gedacht, dass es einmal so weit kommt, wegen 99 Luftballons. Wegen 99 Luftballons. Wegen 99 Luftballons. It's time for Animaniacs.